Wir sind auf dem richtigen Dampfer, heut wollen wir fröhlich sein. Komm her und gib mir dein Hand, dann bist du nicht allein. Wir sind auf dem richtigen Dampfer, weltvoller Kraft voraus. Heute ist ein wunderschöner Tag und keiner geht nach Haus. Heute ist ein wunderschöner Tag und keiner geht nach Haus. Heute wird wir nachts, heute wird wir nachts und uns gehört die Welt. Ja, wir sind eine feste Gruppe, die Schnee zusammenhält. Die Stimmung, die Schneewellen, die mein Weg mit Scherke zieht. Wir sind auf dem richtigen Dampfer, heut wollen wir fröhlich sein. Komm her und gib mir dein Hand, dann bist du nicht allein. Wir sind auf dem richtigen Dampfer, mit voller Kraft voraus. Heute ist ein wunderschöner Tag und keiner geht nach Haus. Heute ist ein wunderschöner Tag und keiner geht nach Haus. Da ist ein wunderschöner Tag und keiner geht nach Haus. Die sind auch auf dem richtigen Dampfer. Her ist ein Wunderschöner Tag und niemand. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ah, ja. Du wirst nicht gut. Ich bin der gute Partie. Ich bin der Brunke. Ich bin der Brunke. Ich habe Franz und Jan und Bergen. Ich bin der Brunke. Ich bin der Brunke. Er ist Jose Korsim. Ich bin der Brunke. Willst du dich für einen Tag? Schön. Ja, ich bin der Brunke. Ja, ich bin der Brunke. Ich bin der Brunke. Ich bin der Brunke. Ich bin der Brunke. Dann Majoran. Ein bisschen Pfeffer mit dem Blüge. Dann noch Petersilie. Das war das nicht. Ja, es geht nicht. Dann muss ich das. Dann ist die dann hier so geholfen. Ein bisschen Kölschchen. Dann ein Pentschlecht. Ich habe alle schön Mutter und Frau. Ja. Und dann werden die Frauen wieder langsam rumgeliehen. Oh, die sind lecker. Ich bin der Brunke. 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 Der Brunke. Was ist der Brunke? Ja, der Brunke. Der Brunke. Ja, sag doch mal was. Zum Beispiel, genau das, was ich jetzt immer mache, normalerweise. Warte nachher, Maroll. Ja, mir geht es nämlich jetzt genauso. Genau so, genau so. Bin ich ja froh, dass ich nichts zu trinken habe. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja Gerold, du schaffst es! Nicht nachlassen, immer weiter! Wunderbar! Ja, gut so! Okay? Gut so? Wunderbar! Prima! Ich bin nicht zufrieden! Papa, was ist das für ein Gefühl, wenn deine Sangesbrüder hier sind? Warum kommen die heute eigentlich hier hin? Ja, ich habe das Jubiläum, was selten Sänger nicht schaffen, die 50 Jahre im deutschen Sänger sind. Und das ist so eine, diese Musik, die wir machen im Schentichor, die macht die Menschen wieder fröhlich, die machen sie wieder jung. Und das ist, was mich auch jung hält. Ich bin zwar erst 84, aber der Gesang, der hält mich jung. Wie lange bist du denn jetzt schon im Schentichor? Im Schentichor bin ich 10 Jahre und 40 Jahre war ich hier in Grevenbroich, 37 im Sängerkreis, 2 Jahre Neuenhausen, Quartettverein und 3 Jahre noch beim Ampfad im Wiedertransorte. Darum habe ich schon mit 40 Jahren die Goldene gekriegt. Das ist ja schon eine tolle Leistung, oder? Ja, ganz wenige Sänger erreichen das. Und wie lange willst du noch im Chor bleiben? Ja, ich denke, was habe ich jetzt, jetzt habe ich die Goldene mit 50, jetzt kriege ich die nächste mit 55 oder mit 60. Also ich denke, das schaffe ich dann noch. Bis 84 bis 50? Ich bin doch erst 84. Aber das nächste große Fest wird wohl sein, wenn ich die 90 noch erreichen kann. Aber da bin ich schon im Berg mit dem ganz alter Opa. Aber Musik und Singen ist mein Leben. Das ist was bis Junge. Jetzt hast du dich ja ein Jahr lang auf diese Feier heute vorbereitet. Wer hat denn dir alles dabei geholfen? Wer hat dir denn bei der Vorbereitung hier geholfen? Ja, meine Freunde, vor allen Dingen meinem Sangesbruder, den Gerold und seine Frau, schon haben mir das zur Verfügung gestellt, ihren Garten, weil ich hier um der Ecke wohne. Und das fand ich sehr nett von ihm. Ich denke so, jetzt machst du alles, was du willst, was du tust, was du trinkst, was du jessen willst und und und. Da lädst du den Chor ein und nette Gäste vom Frühschoppen und und und. Und so wie ich sehe und höre, sind sie alle sehr zufrieden. Paul hat das so prima gemacht. Und das tut gut. Du hast ja heute auch verdammt Glück mit dem Wetter, ne? Ja, ich habe ja gestern Abend und heute Morgen Mutter Jötte sie in mir gekriegt, weil ich ja nicht am Spiegelängen habe. Mutter Jötte, sie lasst morgen schönes Wetter sein. Dann habe ich sie geküsst und wieder hingehen. Das hat mir jetzt schon ein paar Mal Glück gebracht, wie wenn was war, ne? Glaubt man dran oder glaubt man nicht dran, ne? Und das Wetter, das, was ich mir gewünscht habe. Nicht so warm, nicht so nass. Wenn du siehst, was in der Welt von Elend passiert, in Dings da mit diesen Überschwemmungen. Ab Spanien ist am Brennen, ne. Da wohnen wir hier schon nicht. Du hast ja auch richtig Glück, dass du so tolle Nachbarn hast, die dir heute das alles hier zur Verfügung stellen, ne? Ja, ja, das ist viel wert. Wir sind Helja und Gerhard. Ich weiß ja nicht, wie ihr euch tanken sollt, hat er mir das hier so gemacht. Das ist das nächste Fest, was wir feiern. Und ich sage, ich bin der 90. Wenn 85 ist, das wird ja jeder, ne? Aber 90 können wir nochmal feiern. Oder wenn du? Nee, ich habe gerade zu Helja gesagt. Na gut, Papa, lass mal mal Schluss machen. Dann wünsche ich dir noch, dass du noch lange im Chantichor glücklich bist und deine Lieder singen kannst. Und viel Glück weiterhin. Wenn da weg, ach, wo denn schon der Schau. Das Land wird kleiner, so beginnt der Seegerschönster Trau. Windjams, oh Windjams, fahre weit hinauf. Schlosses Schiff auf großer Fahrt, das Meer ist dein Zuhause. Windjams, oh Windjams, bis zu Niederkehr. Tragen Wind und Quellen, die weit über das blaue Meer. Wo das Kreuz des Südens steht, da gehen wir an Nacht. Doch wo man Arloa sind und Palmen stehen am Schlag. Wo die Menschen fröhlich sind, da finden wir das Glück. Und erst wenn uns das Heim gefangen, dann sehen wir zurück. Windjams, oh Windjams, fahre weit hinaus. Und stolze Schiff auf großer Fahrt, das Meer ist dein Zuhause. Und Windjams, oh Windjams, bis zu Niederkehr. Und Tagen Wind und Quellen, die weit über das blaue Meer. Tagen Wind und Quellen, die weit über das blaue Meer. Tagen Wind und Quellen, die weit über das blaue Meer. Tagen Wind und Quellen, die weit über das blaue Meer. Tagen Wind und Quellen, die weit über das blaue Meer. Tagen Wind und Quellen, die weit über das blaue Meer. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Und leitet nun der Wind, der mich in goldene Träume wie Antje, Antje, der mich in goldene Träume wie Antje, mein blondes Kind. Antje, Antje, hörst du nicht von Ferne das Schifferklavier? Antje, Antje, das Lied soll dich grüßen von mir. Wir hielten wach so manche Nacht und fanden keine Ruhe. Das Schiff hat große Fahrt gemacht, nun geht's der Heimat zu. Am Achterdeck die Böbel schreit, ihr Fluch ist feil geschwillt, bald werd ich wieder bei dir sein. Antje, Antje, bald werd ich wieder bei dir sein, Antje, mein blondes Kind. Antje, Antje, hörst du nicht von Ferne das Schifferklavier? Antje, Antje, das Lied soll dich grüßen von mir. Antje, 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 das Lied soll dich grüßen von mir. Wenn einmal mich die Seebe hält, dann nimmt es nicht so schwer. Wenn alles so ist Gott gefällt und seh'n euch nix noch mehr. Noch laut am Helm die Möwe Klag, bald fliegt die Augen blind. Ein anderer kommt, der um dich fragt. Antje, Antje, ein anderer kommt, der um dich fragt. Antje, mein blondes Kind. Antje, Antje, hörst du nicht von Ferne das Schiff am Klavier? Antje, Antje, das Lied soll dich grüßen von mir. Das Lied soll dich grüßen von mir. Antje, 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 Würre vielleicht einander. Glorie, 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 gloria, wozu ist denn wohl das Leben da? Glorie, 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 gloria, für die Freude ist es da. Manchmal gibt es drüben Stunden, gibt es Sorgenlein und Not. Doch hast du sie überkunden, ist ein Bild zugleich im Lohn. Glorie, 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 gloria, wozu ist denn wohl das Leben da? Glorie, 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 gloria, für die Freude ist es da. Ferne Hefen, fremde Küsten, schöne Mädchen, alter Wein, auf dem Schubel vor der Wüsten soll uns begeister sein. Glorie, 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 gloria, wozu ist denn wohl das Leben da? Glorie, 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 gloria, für die Freude ist es da. Glorie, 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 gloria, wozu ist denn wohl das Leben da? Glorie, glorie, gloria, gloria, für die Freude ist es da. Einmal ist die Fahrt zu Ende, braucht der Anker in den Rund. Willst du wieder Zegel setzen, siehst die Meer des Himmels rot. Glorie, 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 immer bleibt uns ein Memory. Glorie, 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 immer bleibt ein Memory. Glorie, glorie, gloria, glorie. Die singende Schule sind wir doch, Familie, ... Die ganze Familie von 1800 zu unten, wie beim alten Fritz noch, war alles Musiker. Mein Vater, mein Urgroßvater, noch ein Urgroßvater, Regimentskapellmeister. Die waren alle musikalisch. Er hatte mal angefangen hier mit Akkordeon, aber er hat die Töne nicht richtig gefunden. Er hat gesagt, mach lieber mit der Kamera. Und da habe ich noch einen kleinen schönen Witz. Ja, ne, da habe ich auch noch einen kleinen schönen Witz. Da kommt die Tochter nach Hause, ach Mama, was hast du denn? Er sagt, ich habe einen netten Mann kennengelernt. Ja, sagt sie, was macht der denn? Ja, ich kann dich denn überhaupt ernähren. Was ist denn von Beruf? Ja, Mama, da komme ich doch nicht so richtig dahinter. Entweder ist der Schäfer oder Pastor. Wie, Schäfer oder Pastor? Ja, hat zu mir gesagt, moin, heute kommst du mal ungeschoren davon, aber moin, musst du dran glauben. Da kann ich dich gar nicht dran erinnern. Ja, da kann ich dich gar nicht dran erinnern. Ja, das sind ja auch. Ja, das ist ja auch. Ja, das ist ja auch. Ja, das ist ja auch. Musik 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 My body is over the ocean My body is over the sea My body is over the ocean Oh bring back my body to me Bring back, bring back Bring back my body to me, to me Bring back, bring back Bring back my body to me Last night as I lay on my pillow Last night as I lay on my bed Last night as I lay on my pillow I think that my body is there Bring back, bring back Bring back my body to me, to me Bring back, bring back Bring back my body to me Bring back my body to me, to me Bring back, bring back Bring back my body to me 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 Roll back, roll back, roll back my body to me, to me, roll back, roll back, roll back my body to me. Super. Hat's dir gefallen? Super. Ich hoffe, meine lieben Sangesbrüder, wenn nicht mehr gesungen wird, fängt der gemütliche Abend an. Bitte noch nicht nach Hause. Habt ihr euren Frauen Bescheid gesagt, kann bald später werden. Endlos, endlos. Endlos in jedem Meer, die wir gefahren sind. Und selber sind die Lieder gesungen in dem Meer. Und noch ist noch kein Ende, und noch ist keine Ruhe. Wir fahren, singen weiter und fragen nicht vorzu. So wie die Wolken ziehen, sie los am Firmament. So fahren sie Piraten und finden die Allianz. ein Ende. So wie die Wolken ziehen, sie los am Firmament. ein Ende. Und so fahren sie Piraten und finden die Allianz. O, los sind unsere Herzen. Und lass bloß unser Leben. Wir müssen weiterfahren, warum so fragst du mich, weil wir die Stürme lieben, es nirgendwo uns hält. Wir müssen weiterfahren, was los in dieser Welt. So wie die Stürme fließen, was los der Wellenschlag, so fahren sie Piraten, den fernen Zielen nah. So wie die Stürme fließen, was los der Wellenschlag, so fahren sie Piraten, den fernen Zielen nah. Wo soll die Fahrt ein Zähnchen, ist es am Meeresschlag, ist es im blauen Bogen, ist es im Heimatland. Wo werden die Motoren, versagen ihren Lauf. Wo hört das hastlos Leben, wo hört die Tränen von auf. Gleich ist mir jede Stelle, wo ich auf Wind mein Lenn. Seh ich nur Wolken ziehen, zieh los am Firmament. Gleich ist mir jede Stelle, wo ich auf Wind mein Lenn. Seh ich nur Wolken ziehen, zieh los am Firmament. Endlos. Hallo. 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 Ja, danke dir. Hallo Maria. Hallo. Grüße euch alle. Ja, schön. Hallo los. Hallo. Hallo. Er war noch jung, er war noch jung, als ihn ein Schiff, als ihn ein Schiff, mit auf die Reise nahm hinaus aufs Meer. Oft dachte er, oft dachte er, an sein Zuhause, an sein Zuhause, was er beim Abschied zu seiner Mutter sprach. Frei wie der Wind möchte ich sein, ohne ein Ziel fortverdient. Frei nicht um mich, ich komme zurück, wenn mich das Fernbrief verlässt. Die Zeit verging, da kam ein Brief, da kam ein Brief, er schrieb, ich hab die Wunder der Welt gesehen. Doch nirgendwo, doch nirgendwo, ist es so schön, ist es so schön, wie in der Heimat, wo meine Sterne glühen. Frei wie der Wind möchte ich sein, ohne ein Ziel fortverdient. Frei nicht um mich, ich komme zurück, wenn mich das Fernbrief verlässt. Frei nicht um mich, ich komme zurück, wenn mich das Fernbrief verlässt. Wenn mich das Fernbrief verlässt. Frei nicht um mich, ich komme zurück, wenn mich das Fernbrief verlässt. Frei nicht um mich, ich komme zurück, ich komme zurück, ich komme zurück. Oh, ja, danke. Vielen Dank.